So, einen wunderschönen guten Tag zurück. So, das hätte man geschafft. Mittlerweile der 5. oder 6. Anlauf, 10 Leben habe ich verbraten oder so. Aber was lange währt, wird endlich gut. Hoffen wir es mal. Zack, Nummer 1. Wow. Ich bin ja schon erleichtert, dass er diesen ersten Move noch macht. Weil mit dem kann ich nämlich mehr anfangen. Als mit dem. Und meine Taktik lautet Geduld. Komm, mach den anderen Move nochmal. Nein! Und weiter geht's. Ach Mann. Dieser Level raubt mir noch meinen letzten Nerv, ne? Aber er gehört dazu. Von daher muss ich da jetzt durch. Shit. Ich habe mir jetzt mal einen Shortcut für Safe States gemacht. Damit ich das nicht immer alles wieder neu machen muss, weil das wird dann sonst für euch wahrscheinlich auch ziemlich langweilig. Und für mich erst. Gut, für euch wird's langweilig, für mich wird's nervtötend. Aber. Nein, jetzt hat er den Move mal gemacht und ich. Narf. Ich konnte ihn nicht nutzen. Ich meine, ich könnte jetzt auch ganz riskant mir. Zack, bumm, tot. Ah! Ja, das zieht sich jetzt ein bisschen, aber das ist mir jetzt gerade mal schnurzpiepwurscht, egal. Weiß, wenn er die Fäuste nach oben zieht, könnte ich auch hochspringen. Aber das kriege ich timingtechnisch nicht hin. Deswegen baue ich jetzt einfach mal darauf, dass er irgendwann mal diesen ersten Move wieder macht. Und ich ihn dann endlich mal nutzen kann. Zum Beispiel. So, komm. In your face, fool. Ah.
Muss das nicht schön sein? Was ist das? Pilz. Yeah. Großer Mario. Boom. Ah. Help, help. Wie geil. Oh. Oh, eine große glückliche Familie. Oh. Ja, schön. An sich ist es ein schönes Spiel, ja, ich liebe es. Es ist eine Kindheitserinnerung. Endlich habe ich es auch mal durchgespielt. Dank der Let's Plays. Ja. Ich möchte mich aber grundsätzlich schon mal bei euch bedanken fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß an dem Projekt. Ich hatte es auf jeden Fall. Es war ziemlich lustig. Ziemlich nervenaufreibend am Ende, aber doch ganz lustig eigentlich. Und ja, wir sehen uns dann beim nächsten Projekt. Bis dahin, ich bin raus, euer Verbi. Ciao.